Eine sanierte 5-Zimmer-Etagenwohnung ist hier zu vermieten. Sie befindet sich in Wiesbaden. Das im Jahr 1967 erbaute Haus verfügt über 2 Etagen. Die Immobilie befindet sich in der ersten Etage und wird über eine Zentralheizung beheizt. Die Wohnung verfügt über einen Balkon, 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Einbauküche, eine Gästetoilette sowie einen Keller. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Die Etagenwohnung bietet eine Wohnfläche von ca. 140 Quadratmetern. Die Gesamtmiete dieser Etagenwohnung beläuft sich auf 1.560 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.